einen Ufer des Ozeans bis hin zu dem anderen Ufer des Ozeans gehörte dem Roten Mann. Hier sind wir aufgewachsen. Hier haben wir die Erde erforscht, die Flüsse, die Pflanzen, die Tiere. Die Indianer waren nicht immer friedlich. Sie haben sich gestritten und bekämpft, wie alle Menschen, aber sie haben es in Regeln getan, die sie alle achteten. Doch eines Tages kamen weiße Siedler. Sie baten uns um ein kleines Stück Land. Wir gaben es ihnen. Wir ließen zu, dass sie sich an unseren Feuern wärmten und von unserem Wild ernährten. Doch es kamen immer mehr Weiße. Und eines Tages fragten sie nicht mehr, sondern nahmen sich einfach das Land, das uns gehörte. Und dann kamen auch Männer, die bereit waren zu töten. Denn sie hatten etwas entdeckt, das ihre Sinne verwirrte. Gott. Und für dieses Gott waren sie bereit zu töten. Darum hat Winnetou die Häuptlinge zusammengerufen. Die Häuptlinge der Kiowas. Der Arapaho. Der Sioux. Und der Comanche. Um über das weitere Vorgehen zu beraten. Old Shatterhand! Old Shatterhand! Winnetou ist froh, dass sein Bruder seinem Ruf so schnell gefolgt ist. Mein Bruder, du weißt doch, dass ich bei Gefahr immer auf eurer Seite stehe. Senanda, du vertrittst den Stamm der Comanchen. Warum ist dein Vater Tocqueville nicht gekommen? Tocqueville ist tot. Der große Manitou holt ihn vor 7 Sonnen zu sich. Gibt es besondere Gründe, dass Winnetou die Häuptlinge zusammenruft? Ja, immer mehr bleiben in unsere Gebiete ein. Sie warten nur darauf, dass wir einen Krieg beginnen. Die Krieger der Sioux werden immer auf der Seite Winnetous stehen, solange er für Frieden und Gerechtigkeit kämpft. Und? Wird Winnetou wieder über den Frieden sprechen? Ja, denn der Frieden ist die einzige Möglichkeit, dass die Bleichgesichter uns nicht vernichten. Frieden. Welcher Frieden? Wir haben schon einmal einen Friedensvertrag geschlossen. Doch die Bleichgesichter haben ihn gebrochen. Kaum, dass er unterzeichnet war. Senanda, es gibt gute und böse Bleichgesichter. Auch in deinen Adern fließt das Blut der Weißen. Darum solltest gerade du wissen, dass man Menschen nicht wegen ihrer Hautfarbe verachten darf. Wann immer wir gekämpft haben, haben wir verloren. Sie haben uns zum Kampf herausgefordert, nur um uns zu vernichten, bis auf den letzten Mann. Aber wir alle zusammen, wir sind doch viele. Viele, Senanda. Früher einmal bedeckte unser Volk den Boden dieser Erde, wie die Wellen des Meeres, einen muschelübersäten Strand. Doch heute ist unser Volk wie ein kahler Baum, dessen Äste vertrocknet sind. Hat Winnetou etwa Angst vor dem Kampf? Senanda weiß, dass Winnetou bereit ist zu sterben. Zu sterben, wenn dadurch unsere Frauen und Kinder leben könnten. Aber das Volk der Comanchen will den Kampf. Der Rat der Krieger hat dies beschlossen. Senanda, wenn ihr im Krieg sterbt, werden eure Frauen und Kinder den Weißen noch wehrloser ausgeliefert sein. Und Shatterhand hat recht. Die Arapaos werden ihm folgen. Winnetou und Old Shatterhand haben die Kiowas überzeugt. Sie werden ihnen folgen. Gut. Gut, auseinander ist einverstanden. Er wird mit den Comanchen sprechen. Und er hofft, dass ihre Krieger bereit sind, das Kriegsbeil nicht auszugraben. Winnetou dankt seinen Brüdern. Kehrt jetzt zu euren Zelten zurück. Charlie, lass uns zu den Apachen reiten.
entlang der Comanchen-Gebiete patrouillieren, Lieutenant Smith. Aber lange nichts mehr von ihnen gehört. Das macht mich nachdenklich. Ist man normalerweise nicht gewohnt, dass sie so lange Ruhe geben. Kommt, lasst uns rein! Aussteigen, Gentlemen, wir sind am Ziel. Kommt heraus, James, wir sind da. Seit wir den Bau der Bahnstrecke unterbrochen haben. Der Saloon, der Store. Und sicher wird sich auch der Sheriff, der dauernd betrunken war, immer noch an der Flasche festhalten. Sir, habt ihr mich gerufen? Ich stehe ganz zu euren Diensten. Sheriff Barker, noch immer der Alte. Wieso? Kennt ihr mich etwa? Was machen denn die ganzen Leute hier? Halt! Ja, ich kenne euch doch! Lasst mich überlegen! Ihr seid doch Mr. Leverett, der die Eisenbahnstrecke bis hierher gebaut hat! Mr. Murchison! Mr. Murchison! Die Kutsche ist da! Nein, weg! Nun sehen Sie doch mal, wer hier ist! Ja, bin ja schon da. Mr. Leverett. Was für eine Überraschung. Was treibt euch denn in diese gottverlassene Gegend zurück? Die Bahnstrecke. Sie soll jetzt weitergebaut werden. Washington hat endlich die erforderlichen Finanzmittel freigegeben. Dann kommt ja endlich mal wieder Leben nach Fairwood Camp. Gentlemen, Werde dort wegen Sicherheit einen Begrüßungsdrink nicht ausschlagen. Aber natürlich nicht. Natürlich nicht! Rhoda, bring das Gepäck mit. All right, Sir. Yes, Sir. Zu Befehl, Sir. The luggage, Sir. Zenander kehrt zurück! Senander, die Krieger der Comanchen freuen sich, dich wiederzusehen. Sag mir, was hast du bei dem Treffen der Häuptlinge erreicht? Senander hat Winnetou und den anderen Häuptlingen die Sorgen der Comanchen vorgetragen. Er hat ihnen erzählt, dass die Krieger der Comanchen mehrfach angegriffen wurden. Und sind die Häuptlinge endlich zum gemeinsamen Kampf bereit? Auch Old Shatterhand war anwesend bei der Versammlung der Häuptlinge. Und er meinte, dass die Bleichgesichter nur einen Grund suchen,
die roten Krieger zu überfallen und zu töten. Senander hat über seine Worte nachgedacht. Auch er ist jetzt der Meinung, dass die Bleichgesichter nur einen Grund zum Angriff geben dürfen. Senander weiß, dass Sie die Comanchen mit einem klaren Auftrag zu diesem Treffen geschickt haben. Und der hieß, die Comanchen fordern den gemeinsamen Kampf gegen die Bleichgesichter. Aber das hat doch keinen Sinn. Immer. Ja, immer wenn wir uns gegen die Bleichgesichter gewandt haben, haben wir verloren. Niemand hat Senander erlaubt, eine andere Meinung zu vertreten, als sie der Rat der Krieger beschlossen hat. Aber es ist doch vernünftig, was Senander für die Comanchen getan hat. Das halten wir das Schwein. Auch wenn sie die Schwester Senanders ist. Senander und Anizu hatten einen roten Vater, aber eine weiße Mutter. Und Yowaruwa bezweifelt, ob sie gelehrt hat, wie Comanchen zu denken. Anizu hat sicher mehr Gefühl für die Probleme der Comanchen als du. Yowaruwa, du bist besessen vom Hass und vom Kampf. Nein, nein, wir müssen mit den Bleichgesichtern reden. Irgendwann werden sie uns zuhören. Da, Chitahommascha. Chitahommascha, sag, was ist geschehen? Reden, hast du gesagt, Senander? Und dann werden die Bleichgesichter ihre Kämpfe beenden? Sieh her! Weiße Soldaten haben sie ermordet, als sie auf der Jagd waren. Sollen wir jetzt wieder mit ihnen reden, als ob nichts geschehen wäre? Senander, Chitahommascha! Ich weiß, warum du nicht gegen sie kämpfen willst. Weil du im Grunde deines Herzens ein Weißer bist. Weil du auf ihrer Seite stehst. Es wäre besser für die Comanchen, wenn du unseren Stamm verlassen würdest. Senander ist kein Indianer und er fühlt wie ein Indianer. So lass ein Gottesurteil entscheiden, wer von uns beiden der bessere Comanche ist. Gut. Ich bin einverstanden. Ich habe gesiegt. Senander. Senander erkennt diese Entscheidung an. Auch wenn sie nicht mit den Mitteln erreicht wurde, die Manitou fordert.
Senander wird jetzt den Stamm der Comanchen verlassen. Ich werde mit dir gehen, Senander. Wenn du weg bist, ist auch für Anizu kein Platz mehr hier. Ich hoffe, die Krieger der Comanchen werden ihre Entscheidung nicht bereuen. Die Krieger der Comanchen wissen, dass sie gegen die Bleichgesichter kämpfen müssen. Und sie wissen, dass das nicht geht, solange Bleichgesichter an der Spitze ihres Stammes stehen. So lange hat sich Tokugawa, der vor 7 Sonnen gestorben ist, von euch beeinflussen lassen. Wir werden gehen. Yuvaruva.